Seid gegrüßt, ihr hört die Bostoner jüdische Radioprogramm Das jüdische Call auf Radiostanzie WUNR 1600 AM Brookline, Massachusetts, wie euch auf der Internet yiddishvoice.com und durch Podcast unter dem Namen The Yiddish Voice. Die Programm kommt zu euch alle Woche, schon über 2 Jahre zendlich, Mittwochabend von 7:30 bis 8:30, das heißt 7:30 bis 8:30 in Abend. Da wird ihr hören alles auf Jiddisch, Interviewen mit Künstlern, Gelernte, Schreiber, gesellschaftliche Tour und allerlei Gäste. Da wird ihr hören Musik, lemoschel, jiddische Volksmusik, Theatermusik, Chazones, Auftritten von die Heintike und Amolike, Klezmorim und Singer. Und weiter wird ihr da hören Neues von der Welt und befragt von der jüdischer Gas. Dazu Reklames und Ansagen wegen Unternehmungen, Geschehnissen und Produkten, was können interessieren dem Jiddisch-Eulen. Ihr könnt sich mit uns verbinden durch unsere Webseite yiddishvoice.com und durch Twitter @theyidishvoice. Lasst wissen eure Bekannte wegen unser Programm. Hört sich zu und hat eine neue. Israel Bookshop ist das Haus von dem jüdischen Buch. Wir haben eine volle Auswahl von jüdischen Schriften, religiösen Artikeln, von Bar Mitzvahs und von Davnen, für euch Bücher und Taschmes. In unser Geschäft könnt ihr kriegen alles, was ihr darf, unter einem Dach. Wir befinden sich auf 410 Harvard Gas in Brookline. Unser Telefon ist 617-566-7113. Noch einmal, das Telefon ist 617-566-7113. Guten Abend, ihr hört das jüdische Call auf WUNR 1600 AM Brookline. Das Retzenich, Meir David. Ich bin im Studio mit dem Choshven Gas, mein Mitanführer heint Abend, Shalom Beinfeld. Guten Abend, Shalom. Guten Abend, Meir und alle Zuhörer. Wir haben ein reiches Programm für euch heint. Vorspeis von was ihr wird hören, gezählte Sachen. Wir wollen übergeben etwas wegen Eli Wiesel Oliver Shalom zu seiner ersten Jahrzeit. Wir wollen euch übergeben etwas wegen die umgebrachte sowjetische jüdische Schreiber, Künstler und Artisten zum 12. August zu was ist es, schon 65 Jahre. So, eine keilige Nummer. Ja, es gewinnt 1952. Und wir wollen analysieren, Herren, das Gesang von der Woche von Itzik Gottesmanns schöne Rubrik auf dem Internet und ein bisschen zugeben wegen dem. Und wir wollen hören wegen einem interessanten jüdischen Meichel von einer kleinen Städtel in Karpaten, in die Karpatische Berg, was meine Mama stammt von dort, von Städtel Yasin. Ein bisschen mehr Protem wegen dem bald. Und wir wollen hören ein Interview von Arbeiterin Kolja Borodulen wegen Online-Jiddisch-Klassen wie euch sehr Sommeraktivitäten dem Sommer. Ist Lommer Tage anheben mit das Lied. Das Lied, ich will das herausreden gut, heißt Rochel Mevako al Boneho. Es wird ausgeführt von, das ist in der Ausführung von Esther Korschen. Wie gesagt, das kommt zu uns, größten Dank, Itzik Gottesmann von seiner Webseite yiddishsong.wordpress.com. Lomer Aherton, das ist von Zunzer. Wie heißt der? Eliokim Zunzer. Eliokim Zunzer. Du willst geben eine kurze Einführung zu ihm? Nu, Eliokim Zunzer ist gewinn ein Batchen, was ist gewinn berühmt für seine batchonische Lieder, aber hat angeheben, sie zu drucken. Schon durch sich in die 1860er Jahren. Das heißt, beim Anheb von der jüdischen Literatur. Und sie sind gewinn sehr populär.
gegrammte und mit einem gewissen literarischen Wert und oftmals sehr humoristisch, wie es darf sein bei Batchen. Und hat durch sich beeinflusst, dass auch andere Schreiber, zum Beispiel Avram Goldfaden. Und hat emigriert in Amerika, wo wie er schreibt, hat sein ganzes Leben gehört wegen der Goldenen Medine. Aber in Amerika hat keinen größten Erfolg nicht gehabt, nicht geschaffen, gesagt, neue Lieder. Und die Lieder in Amerika sind ein bisschen negativ wegen der Goldene Medine. Aber Menschen haben ihm auch rausgeholfen und hat die letzten Jahre verbracht, mehr oder weniger bequem. Er ist gestorben in 1913 und doch zurückgeboren geworden in 1836. Das Lied, was wir wollen hören, ist ein Lied wegen Rochel, was beklagt, die Mutter Rochel beklagt sich auf ihre Kinder. Aber das ist mehr wie Rochel, das ist versteht zurückgebaut auf Novi Yirmiyahu in seine Nevies. Und es ist geworden bei jedem ein Symbol von den Leiden von dem jüdischen Volk. Und in dem Lied gibt uns ein Kontrast zwischen was das jüdische Volk ist am Mol gewesen in sein eigenes Land, in Eretz Yisrael, wenn es gestanden da bis am Mikdash und die jüdische Medina ist gewesen eine Heilige und jetzt ist jeden Leiden um Bänke hin. Mit anderen Wörtern, es ist ein zionistisch Lied von der Samme von der zionistischen Bewegung zwischen Juden. Die Frau, die singt das, ist eine Tochter von Achasen und wir haben das Lied gehört als Achmal, sie singt es von außen wenig. Und der Text ist bei ihr 100% akkurat. Sehr eine schöne Stimme, da lassen wir sie hören. Die Grube mit den Fliegeln und Meier Baschitz. Davids Kinder in der Kräun gekleidet, der Kojengodel in sein Kostüm. In die Sanhedrin wie ein gepflanzter Beet, in der Beis Hamigdosh wie ein Frühlingsblum. Dreimal in Jahr in der Zeit, gekommen von oben, von weit. Der bringt Korbunes in Schlacht, in der hat Beikurim gebracht. Jeder wie im Hoben gespielt, der jeder hat sich heilig gefühlt. Die Gassen mit Freilachkeit satt, und dann hab ich nach es gehabt. Aber sie ein hat geworden, ihr Vergnügen, ihr Majantik verspielt im Kun. Das hat bis Lechem gemeine Beine liegen, geht in a Welles ungetun. Die Borgli von ihm, die Gitter freien, obwo's verfiest, reiten neu dir heim. Die Borg Moirio, die heilig Ort, am Ahmedanel mit Schet steht jetzt dort. Die Gassen seinen schön pisst, die Wegen seinen verwiest, in Karmel kein Blumenblick, die Türen sei glanzen schön nicht, wie kein Hanim wo's oben gestützt, die Levien wie seinen sei jetzt, wie sei ihr Kruin euer Rach, in wo's ist geworden final. Aber ich kiek auf Jerusalem von meiner Seite, dort seh ich meine Kinder wie Keulen schwarz. Sie sparen den Kopf auf der Hand, in Beinen es verklemmt das Herz. Es ist nicht du Jerusalem, kein Bein, kein Stein, wo es nicht gewesen hast, wenn mein Kind gewesen. Mein Kind zu drücken ist ein Kinderspiel,
wie mir trefft die Mond durch dieser Ziel. Von Moldawia hör ich ein Geschrei, mein Kind schreit dort weh. Von Rumänien schreit nicht geht, dort vergisst man wie Wasser sein Blit. Von Deutschland schreit so schlecht, weil dort bekommt kein Recht. Von Australien beweint die Erd, dort kiekt man auf in die ein Feld. In Himmel die tausende Sterne, beweinen euch mein Kind gewein. In die Bäume, sie gießen Tränen, die Vögel lassen entfern mit ein Gewein. Aber das Herz von dem Feind ist verstehen, das Englück hat ihm sein Herz verspart. Der schlechte Raser sieht wie man weint, in sein Herz ist ihm wie Eisenhart. Ach Gott, entverschein mir, so wie lang noch ist es hier, sie leiden noch ador. Zur ist bald 2000 Jahr, ihr Sterne sucht mir euch ihr Weiß, so dir scheine verloren mein Preis. Oh nein, ihr spür, also mein Gott wird noch helfen mir. Shalom, bevakasha. Nicht auf was. Interessant, dass Zunso der Mond in dem Lied Rumänien, Moldawien und Deutschland. Auch Australien, aber das Australien ist nicht gewesen wichtig in jener Zeit. Aber ich weiß nicht genau die Daten von dem Lied, aber in jenen Jahren ist das neue unabhängige Land Rumänien gewesen bekannt für ihre Tiefes auf Jeden. Moldawien ist gewesen ein Teil von Rumänien. Und Deutschland in jenen Jahren ist schon gewesen bekannt für der Magefe von Antisemitismus. Das ist der historische Kontext. Good. Is good Lomer jetzt der Arriba gehen zu Elie Wiesel. Traurige Sache nach dem, gut. Wie alle wissen, schon ist ein bisschen mit etlichen Wochen zurück, ist vorbei der erste Jahrzeit nach Elie Wiesel. Und wie wir wissen, wir sind stolz mit dem, was Elie Wiesel hat geschrieben, sein erstes Buch und sein bestbekannt Buch. Und Neid, originell auf Jiddisch, so hat gehabt der Titel, und die Welt hat geschwiegen. Ja, ich gedenke, wenn Elie Wiesel oder Wiesel, wie hat geheißen auf Jiddisch, ist gekommen in meine Universität, Washington University in St. Louis, und hat mich gebeten, als ich soll ihm vorstellen. Aber in meiner Reinfahrt der Mond, als sein erstes Buch hat geheißen und die Welt hat geschwiegen. Gedenke ich, als Wiesel hat geguckt auf mir, weil wer in jenen Jahren hat gewusst wegen und die Welt hat geschwiegen. Später haben wir spaziert über den Campus und angehoben reden auf Jiddisch. Und hat mir gefragt, ich habe gleich erkannt, als ihr der Mond und die Welt hat geschwiegen, sind ihr ein Jiddischist. Sag ich, ja, ein Jiddischist von verbrannten jiddischistischen Eltern. Und das ist ihm gefallen, weil ist echt gewesen, mein Jiddischist. Hat geredet, mein litwischen Jiddisch hat sein Heimstadt Siget ist gewesen in ein Teil von Ungarn, wo beizem geredet im Galizianer-Dialekt. Aber hat gewollt sein ein Wilner, reden wie ein Mensch, sozusagen. Und hat, versteht sich, als Sach geschrieben auf Jiddisch. Und die Welt hat geschwiegen, ist nicht genug bekannt. Letztens hat man genommen forschen die Änderungen, was sind vorgekommen
in die Übersetzungen. Night, La Nuit auf Französisch, dann noch Night auf Englisch und dann noch, in noch 50 Lechoines. Ist nicht eine Übersetzung von Und die Welt hat geschwiegen, es ist eine Überarbeitung. Und es ist eine Sache gekürzt. Und die Welt hat geschwiegen, schreibt mit großer Bitterkeit und Sinne gegen die Deutschen. Und das findet man nicht in Night, was hat da mehr, ich wollte nicht sagen tolerant, aber ein weicheren Zugang zu der ganzen Frage von die Schuld von den Deutschen. Und ich meine, es wird gewinnen interessant, überzusetzen, und die Welt hat geschwiegen, das heißt das originale Werk, auf Englisch und andere Sprachen. Und wie das ist anders von Night. Jedenfalls, ich bin sehr, sehr zufrieden, weil ich habe sich einmal bekannt mit Elie Wiesel. Lass mir Tage Herren, wie das hört sich. Und wir haben von Montrealers ausgezeichnete Yiddish Talking Books, was wir haben gekriegt, dank Yiddish Bücherzentrale in Amherst, a Talking Book Nussach von dem, und wir wollen hören einen Auszug von Onheb von Und die Welt hat geschwiegen von Elie Wiesel. Shalom Aleichem, I'm Isaiah Scheffer. Welcome to Redendike Bicha, a series of talking Yiddish books recorded at gehalten verneidigt zu verschreiben sein Besucher Public Library in Montreal. Talking Books. Jüdische Volksbibliothek in Montreal, Redendike Bücher. In die Welt hat geschwiegen von Eliezer Wiesel, gelehnt Abbe Ilfeld. Kapitel 1. Der Gerusch. In Onheib ist gewähnt die Emune, die narische Emune, in der Betochen, der Pister Betochen, in die Illusie, die gefährliche Illusie. Wir haben geglaubt in Gott, gehabt Betochen in Mensch und gelebt mit der Illusie, als in jedem einem von uns ist vorhanden ein heiliger Funk von Feuer von der Schrinne. Als jeder einer von uns trocknet sich in seine Augen und in seine Schumme dem Zelem Elohim. Das ist gewähnt der Qual, ob nicht die Sibbe von alle unsere Unglücken. Ich der Monsich, im Jahr 1942 hat die ungarische Regierung herausgegeben ein Gesetz, als alle Jiden, welche wollen nicht kennen, aufweisen, seine ungarische Bürgerschaft, wollen verschickt werden vom Land. Wir haben gewohnt in Siget, die wichtigste Stadt in der größten jüdischen Yeshiv von der Marmarasch-Provinz. Bis der Erste Weltmilchume hat Siget gehört zu Österreich-Ungarn. Danach ist sie geworden zugeteilt zu der rumänischen Meluche. In 1140 ist sie von der Snei zurückgegeben geworden, Ungarn. Die Gesehre Reue hat hereingebracht ein Tumult in Amoire in der Herzen von der sachjüdischen Mischpoches. Wie kann man etwas aufweisen Bürgerschaft? Keinem Kohl darf man bringen Geburtszeugnissen, als man ist geboren geworden in Dafke in Ungarn. Wer aber hat es amul gehalten, verneidigt zu verschreiben sein Besucher in offizielle Registers noch vor Brismile? Die Zeit, welches gegeben geworden, die Jiden gedeiht zu verschaffen, die nötigen Dokumenten, ist gewesen a bis gut begrenzt. Also, als das Sachjiden, speziell von die arumike Dörfer, haben gar nicht gekannt bringen zum Jamadin. Seien sie vermischt geworden zu Gerusch. Ein Engel bin ich noch damals gewesen, kaum geworden Bar Mitzwe. Aber die Geruschbilder sind auf ewig mir verblieben eingekritzten Sekur. Hunderte Jiden sind gebracht geworden zu uns in Stadt.
wenig Gepäck mit sich gehabt, verwehnte, versorgte. Die Gehille hat organisiert Aktien zu helfen, die Unglückliche. Jeden haben gegeben Geld, Frauen haben gesammelt Kleider, junge Bucherinnen und Mädel haben gebracht Wasser und Brot zu der Bahnstation. Die Vermischbitte sind verschlossen geworden in einem langen, schwarzen, verurwelten Zug, welcher hat sie verführt auf ewig, hinübergelost hinter sich einen gedichten, schmutzigen Räuch. Der Zug ist weg, ist verschwunden und mehr haben wir die verschickten Jiden nicht gesehen. Verschiedene Klange sind herumgegangen in Stutt, als sei gefunden sich irgendwo in Galizien. Unser Städtel liegt nicht weit von der galizischen Grenze. Als sie arbeiten dort und sind zufrieden. Keiner hat nicht geprüft, kontrollieren die Richtigkeit von die O-Klangen. Jeder hat gegreift in seiner Authentischkeit. Leichter gewesen also, verwusst warfen dem Schuten von Sufik auf beruhigen dicke, hypokritische Ideen. Keiner von uns, und Allahs Kammer wie Kammer ich, ein Kind noch, ein Kind, was klammert sich in dem Schein von Leben und von der Sonne, hat nicht geprüft zu fragen, öfter ist der Teufel schwarzer wie mit Molten, öfter sind die Jiden geführt geworden zu der Schritte. Keiner von uns, und Allahs wie Kammer ich, ein Kind ohne Frischverwirklichkeit, hat nicht vorgestellt sich, als er Tug kann kommen, auf ein heuschigter Tug, in welchem wird euch uns verschicken in eine unbekannte Richtung. Die Illusie, die verscholtene, teuflunische Illusie, hat erobert unser Herz. In Tag sind sich verlaufen, Tag, Wochen, Chaduschen. In Städtel hat man schon vergessen, und jene Jiden, ein Wind von Ruhe und Beruhigung hat geblusen und vertrieben alte Deiges, amolikes Weikes. Sochem haben gehandelt, Yeshiva-Bocherim haben gequetschte Bank und eingechasselt das Siege, Cheder-Inglich haben gelernt, Chimisch Rasche, Evjoinim sind gegangen, über der Heiserke da heimzubringen, etwas auf Schabbos. Das alte, ewige, normale Leben von jüdischen Siget. Und mit Amul, die jüdische Gasse ist aufgerudert geworden. Moischele ist zurückgekommen von dort, Moischel der Schames, also hat man ihm gerufen, weil keinem ist nicht eingefallen, als vermuckt euch eine Familie und eine Familiennummer, ist gewesen ein kleinschicker, ausgedarrter Jid mit einem gel Koschebärdel in einer dinschig kindere Stimmerle. Ein lustiger von der Natur, haben ihm Balabatem lieb gehabt, in ihm oft gegebene Duves und Matunes. In Bischaas Maße, wenn Moischel pflegten, müssen ausstrecken sein Händel, gedeiht zu bekommen in der Duve, ist geworden kleiner wie Tummet, dinschiger wie Tummet, und a viele sein Bärdel ist geworden geler wie Tummet. Der Geirisch Geseier hat euch ihm getroffen. Ist gewesen durch sich a Kosovo Choset, und seine Eltern haben euch gestammt von Galizien. Kein ungarischer Bürger ist nicht gewesen. Darüber ist Tage verschickt geworden, zusammen mit den übrigen fremden Jiden, kein Galizien. Und mit ihm sein ganze Mischbuche. Eine ewig kranke Frau mit 4, 5 Kindern. Ot ist zurückgekommen, Gespenst von jener Welt. Was hat zu erzählen, Moischele? A Sachsachen, a Sachmeuredike Psures hat mitgebracht mit sich der kleine Moischele der Schames. Hat erzählt, wie so der Transport ist aufgenommen geworden durch der Gestapo, gleich nachdem wie es über die ungarisch-galizische Grenze. Wie so alle Jiden sind geführt geworden nach Wald, wie so man hat gemisst ausgekommen an großen, riesigen Massenkäfer, wie so die Gestapo-Nikes haben gelernt zu schießen, warfen die Säukinder in der Luft. Der ganze Transport ist dort umgekommen. Und Moischele, Masel gehabt, an Nesmen Hashumayim, bloß verwundet geworden. Und jetzt lassen wir hören weiter in Andenken von Elie Wiesel zu seiner Jahrzeit ein Auszug von einem Interview, was Elie Wiesel hat gemacht mit einem Interviewer Max Kahn mit etlichen Jahren zurück. Sein letztes Interview auf Jiddisch, dachte ich. Shalom Aleichem, Elie Wiesel. Aleichem Shalom, Max. Wo sind denn eure Aktivitäten hart, Elie? Und meine Aktivität ist sehr posch, auf jeden Fall ich lerne. Ich bin ein
guter Lerner, ein guter Talmid. Ich lerne jeden Tag. Ich bin euch ein bisschen, nicht bloß ein Lerner. Das heißt, ein Lehrer ist was lernt. Und ich bin ein Professor an der Universität, in Boston Universität, und ein paar andere, aber gewöhnlich in Boston. Und ich probiere etwas aufzutun mit meinem Leben, mit meiner Arbeit. Und was lernt ihr jeden Tag? Teure? Ja, ich lerne gemorgen. Ich bin geblieben bei der Schiebewoche. Und ich lerne jeden Tag. Allein oder mit anderen Menschen? Einmal habe ich gehabt, einen großen Professor, Shaul Liebermann, sich kleine Woche. Er gewinnt der größte Talmudist in der Welt. Und bei 17 Jahren bin ich sein Talmud und Freund. Freund bleibt nicht allein, Poschet allein. Und wie seid ihr gekannt, euer Lehrer? In New York, er gewinnt da in theologischen Seminar, ich bin ein Professor. Wir haben sich begegnet dort, wir sind zurückgekommen von Russland. Mein erster Besuch 1964. Und ich habe erzählt von einer Gruppe Menschen, Intellektuellen, als in Moskau, habe ich gefunden, viele damals in einer Schule, habe ich gefunden, ein paar Jiden, 10 Jiden, haben gelernt gemacht in kommunistischen Russland. Und er ist gewesen der größte Talmudist. Also ich wollte wissen mehr Protein und ich mir geben Protein. Hat er mich schon eingeladen zu sich heim. Sein Office, sein Büro. Und seit damals habe ich sich nicht verlassen. Aber bis zum letzten Tag von seinem Leben. Und was lernt euch der Teure jeden Tag? Was habt ihr gelernt nachten? Das heißt nachten, ob ich lerne Poshet von der Gemorre, Shabbos. Ihr geht noch Suges, das heißt der Temes. Was man tut und was man darf tun, Shabbos. Und der Shabbos bei mir ist nicht bloß ein Programm. Es ist ein Programm für die Schomme. Und das hat nicht total gemacht mit keiner Liege, weil es eine persönliche Sache. Aber ich lernen, merkt man. Und ich lerne das Poshet zu verstehen. Die haben unsere Eltern 2000 Jahre zurück, ich weiß in Jerusalem, und sie haben damals schön geschrieben von unserer Dorf. Und unser Dorf ist durchstig. Mit den Herren sei es stimmt. Was mehr? Was nennt er? Und was lernt ihr in der Universität? Was sind die Lektien? Ich bin ein Professor von Philosophie und ich habe gelernt. Aber ich habe klar, kein Mann ist lieber zu Hause einen Kurs. Jedes Jahr lerne ich etwas anderes. In der Muschel des Jahres, was lernt ihr Talmud? Ich habe das Jahr nicht gelernt, weil ich bin geworden sehr krank, ein paar Jahre zurück. Ja, ich habe gesehen, euer Bier wegen der Krankheit. Ja, das war, ich bin sehr krank. Aber ein paar Jahre zurück, wir haben gelernt die Philosophie von Sikoren zum Beispiel. Was unterscheidet zwischen Philosophie und Gedächtnis und Sikoren? Ein ganzes Semester. Aha. Und welche sind die Philosophen, wo sie am meisten lieb? Die Alte, die Alte, die Griechen. Sokrates und so weiter, Platon. Aber die Moderne, der letzte, was ich lieb gehabt, eigentlich ist Bergson. Henry Bergson, der Franzose. Bei mir ist er gewesen ein jüdischer Philosoph, nicht nur ein französischer Philosoph, ein universaler Philosoph, ein jüdischer. Und seine Sprache eigentlich, also es ist eine gewesen chassidische Figur. Ich bin sicher, dass er gewesen beeinflusst von sehr. Aber ihr meint nicht, dass Bergson ist gewesen ein bisschen assimiliert? Ich glaube nicht, nein. Weil ich weiß, man kann erkennen, die Menschen leuten so. Man gedenkt der Unheit zu dem Sof. Ich bin in Frankreich, in okkupierten Frankreich, und er besucht, er will auf sein Käfer, in offenem Käfer soll sein, ein Rebbe auf sein Möglich. Und er nicht sagt, egal. Er hat immer gehabt, den Dualismus, die Stadt weg von Jüdischkeit. Und die anderen jüdischen Philosophen, also wie Rosenzweig oder Levinas, was meint ihr dafür? Beide. Ich lerne beide. Und man geht zurück zum Rambam natürlich. Er gewinnt der erste große Philosoph. Das muss für jeden, fast für die ganze Welt. Aber er gewinnt ein großer. Man ist ein riesiger Rambam. Ihr habt studiert Philosophie in Paris, in Sorbonne, ja? Ja. Wie viele Jahre habt ihr dort studiert? 2-3 Jahre. In welche sind gewesen eure Professoren? Der Professor gewinnt Louis Lavelle. Wir haben seine Lektion zusammen mit meinem Freund François Wahl. François Wahl ist selbst hat mich gelernt, französische Literatur, Racine, Molière, Corneille. Vor ein paar Jahren in einer Kinderheim eigentlich. Sie kommen in Versailles zu den Osee Kinderheim. Und im Gedungen bloß von mir. Und wir haben gelernt, drei Monate. Ja, jetzt ist gestorben Gabi Cohen-Wolf, was hat sich beschäftigt mit euch in der Osee.
Komme. Flammige, was heißt wunderbar. Wie soll ihr eine Verbindung mit Ari? Sie sagt in die Interview, Sie sind in einer anderen Welt. Ihr seid nicht du in Osee, in Tavernie, ihr seid anders wie. Das ist immer in jener Zeit, sie kriegen gleich noch dem Komme. Vergesst nicht, ich bin ein Jossem von Taten und von Mama. Und der Jossem lebt doch mit in einer anderen Welt. Wenn man wird, der Jossem trifft man Welten. Und besonders die Welt, was wir haben verlieren, natürlich, also muss bleiben, die Flamme, innig wenig, so gerissen Sticker. Und ihr gedenkt euch jetzt Judith Hemmendinger, was hat sich beschäftigt mit euch? Beide, gedenkt beide. Ja, und sie hat auch gemacht ein Interview und sie gedenkt auch sehr gut Judith. Und sie hat gesagt, dass ihr sind etwas speziell. Ihr lebt in einer Welt in Weinig. Ihr lebt in sich. Ich lebe als jeder eine hat eine innerliche Welt natürlich. Wir kennen bloß sehen die andere, die äußerliche. Aber der innerliche ist, was macht der Mensch, was ist, der Mann oder Frau oder das Kind. Und jene Jahren sind bei mir verblieben. Ich habe auch Sachen geschrieben wegen jene Jahren. Das sind der Aufbräus, der erste Aufbräus von einem Kind, was ist nicht kein Kind, weil hat nicht kein Eltern. Der Moment, wie wenn ein Mensch verliert die Eltern, ist nicht kein Kind mehr. Es ist etwas anderes. Ihr meint, er ist nicht mehr ihr Kind. Und zu lieb begrenzte Zeit wollen wir das losen. Und Elie Wiesel, was ist gestorben mit der Jahr zurück, Covid sein Andenk. Wir wollen sagen, dass ihr hört das jüdische Call auf WUNR 1600 AM Brookline. Lassen wir hören ein bisschen Musik von Theo Beckel und wir kommen gleich zurück. Ein Keller, von unten gussiert Wasser, von neben geht Arrière. Hey, se Kehl, seinen Farima Meichel, Juden dick Wasser, zappt in sein Beichel. Ai, der Pfeifer, mit einem Keller, von unten gussiert Wasser, von neben geht Arrière. Beine Selelam verkürzt ihm seine Jorn. Sieht nach Pikos, ihm soll nicht können so besformen. Der Pfeifer mit einer eisernen Keller. Von unten gussiert Wasser, von eben geht der Reihe. Gewalt! Wir seien zurück und mit mir im Studio ist Sholem Bainfeld. Sholem. Ja, guten Abend, Talman. Wir wollen abmerken, 12. August 1952, wollte ich sagen ein paar Wörter, wir spielen einen Auszug von einer von unseren verstorbenen Mitarbeitern, Josef Lachmans Programmen wegen dem. Ich will bloß koidem kol der Mann Josef Lachman allein, was ist gewesen gut bekannt mit der sowjetisch-jüdischen Literatur und auch viele persönlich gekannt, etliche von die umgekommenen Schreiber. Er hat allemal geteilt und er ist gewesen 100% gerecht, dass wir doch nicht da wegmachen mit der Hand, die sowjetisch-jüdische Literatur. Es ist immer so, sie mussten noch folgen die Linie und es ist immer so als Sache von dem, was man geschrieben in den Zeiten von den Sowjeten ist, gewesen Propaganda, aber von deswegen sind gewesen große Schreiber und große Künstler verschiedene, was haben als Sache aufgetan und was man darf sie da mannen und man darf sie gedenken nicht bloß beweinen die, was man hat umgebracht und nicht bloß beweinen das, was die sowjetisch-jüdische Literatur und im Bachlal, die ganze sowjetisch-jüdische Welt ist gewesen ein Durchfall. Es ist nicht gewesen ein ganzer Durchfall. Und wir ermannen die Schreiber und euch die jüdische Literatur mit Covid. Gut, dann lassen wir hören Josefs Auftritt auf den jüdischen Call mit, dachte ich, genau 5 Jahre zurück.
in August 2012. Shalom Aleichem, das ist zunächst Meir David. Zulieb technische Problemen, weil will ich präsentieren Josef jetzt. Ob es ist okay, Josef? Ja, versteht sich. Der Zuhörer von dem jüdischen Volk. In Aporte Garum, nur am 12. August, wird die jüdische Welt in Nord, nicht die jüdische Welt, aufmerken dem treuen Jubiläum, dem 60. Jahrzeit von der Schiete, von den Ritualen, von den schönsten, besten Schreiber und Akteuren von Russland in 12. August 1952. Also wie es ist eine Jahrzeit, ein Jubiläum, will ich anrufen in Seder, wie soll es sein, vorgestellt geworden, dort die Namen von den 13 erschossenen jüdischen Führer. Solomon Lazowski, Itzig Pfeffer, Josef Josefowitsch, Boris Shemiljowitsch, Leib Kvitko, Peretz Markisch, David Bergelson, David Stein, Benjamin Suskin, Leon Tauni, Ele Wartenberg, Emilia Taumi und Tschaika Wartenberg-Ostrowski. Ich weiß, ich bin überzeugt, als für die 60 Jahre haben schon nicht einmal, und nicht zweimal, sondern 60 Mal durchgeführt das Kurs zusammen für die geschochtene jüdische Kulturtour. Ich wollte nur gewollt ermahnen euch, für was hatten sie beschuldigt. Und was es gewesen sei erklärt. Ich sehe beschuldigt in 3 Verbrechens, versteht sich Verbrechens in Gänsenfisslach. Erstens in Spionage für Amerika und andere kapitalistische Länder. Zweitens seine Strebung zu schaffen eine jüdische Republik in Albinsel, Krim und abgeben das Albinsel Amerika. Und der dritte, bourgeoiser Nationalismus. Nur versteht sich, die ersten 2 Beschuldigungen haben sie abgeworfen, weil was für Spionage, was für pflegen sie übergeben Zeuges für Ausland. Sie pflegen übergeben von Ausland Artikeln, was haben sie gedruckt in die sowjetischen Zeitungen. In dort haben sie gedruckt, in der Fabrik ist Aid geworden, ein Schlagler und hat gemacht, so viel Häusen für die Militärleit. Nur die zweitens, wegen dem, was sie gewollt abteilen, das Albinsel von Krim, von Sowjetunion, ist Lachluten Gunze. Lazowski hat auf dem Gericht gesagt, wer die 2 Personen, Michals und Itzig Pfeffer, werden abnehmen beim Sowjetenverband, das ist Albinsel in der Weg in Amerika. Er lacht von ihr. Was tut er? Was scheint der dritte Verbrechen, was sind bourgeoisie Nationalisten, haben einige von sie, Bergelson, Kvitko, gemacht Masken gewesen. Ja, haben sie gesagt, versteht sich, ob der Kampf gegen Assimilation ist jüdischer Nationalismus, sind wir gewesen jüdische Nationalisten. Nur in so einem Gemeint, so einem Getracht, das versteht sich, Versagt, Verbrechen,
werden sie nicht streng mich bitten. Und da sind gewähnte Verbrechen sehr. Ich wollte sich aufstellen auf noch eine Fenster. Von Zeit zu Zeit gibt es in der Presse Meinungen, als die jüdischen Schreiber in Russland sind gewähnt, verkauft der Meluche, sind gewähnt Kommunisten, sehr ehrliche und versteht sich gedient der stalinischen Regime. Das ist ein Gusme. Das ist ein Liegen. Versteht sich, als wohnendig, lebendig in Nazar Regime, in nicht kennende Herausforderung für Russland, haben sie gemusst sich zupassen zu dem Regime. Und ein bisschen leuben im Euchet. Nur jeder von sie, jeder Schreiber von die 5 Geargete, hat sehr, sehr gut gewusst, in was war Zwiebel sie leben. In sehr gut gewusst, was es tut sich in Rattenverband. In sehr ausgedruckt, sehr Meinungen, sehr Gefühlen in sehr Werk. Ort nicht lang, erst mit 2 Wochen zurück, ist im Vorwärts aufs Nei, Auszug von einer jüdischen Zeitung, was heißt der jüdische Moment. Was der jüdische Moment schreibt. Dem 12. August, da nennen sich alle Tavarischen und Maladetzen zusammen, die Zawod-Arbeiter und Kolchosnikis in der Kampfschmerz werden aufgegeben, Kuwe der alle jüdische Pennmeister. Beim es naive Lakaien, was am Garten schaffen die sowjetische Literatur und Kultur. Die sowjetische jüdische Literatur ist gewesen eine reine kommunistische Propaganda und die jüdische Kulturrattenverband ein Kaschmar. Nun, was können Sie sagen wegen seinem Artikel? Eine Schande, eine Harpe. Die sowjetische jüdische Schreiber sind mit dem ganzen Leben übergegeben gewesen. Die jüdische Kultur, die jüdische Sprache, die jüdische Traditionen, und so weiter und so weiter. Ich will bringen noch ein Beispiel von Peretz Markischen. Noch einmal zu begrenzter Zeit darf mir das ablegen, Shalom. Ein Schad, ein größer Schad, was wir haben nicht als ein Kämpfer für sehr sehr gute Schemen mit uns. Ja, aber ich gedenke, der meint nicht, aber wir wissen als Sache von den umgekommenen Schreiber und in Michals, der Akteur, sind gewesen Mitglieder von dem jüdischen antifaschistischen Komitee und eine Gruppe von sie, Michals Avade, zwischen sie sind gekommen in Amerika, in Same Brenn von der Mohammed. Man hat sie in New York aufgenommen mit his Leibes. Sie haben gerettet für 100.000 Menschen in den Polo Grounds in Manhattan. Ich bin damals gewesen noch ein junges Kind, aber meine Eltern haben mich mitgenommen. Sie gewinnen ein Gruß von den Juden von Russland, ein Gruß von jener Welt. Aber weiß, als das jüdische Leben geht weiter. Nun. Also hat die Geschichte gewollt, als solche See sollen umkommen. Schon, kann ich sehr andenken. Kinder, weiß mir wesen, wie stark eine schöne Welt. Dort scheinen schöne Sterne, in der Lebone brennt. Die Kinder sehen im Glück,
glech mir nehmt sich bei der Hand. Pavole, sie sponnen in der Welt. Die Kinder sind in Glück, glech mir nehmt sich bei der Hand. Kolja Borodulan, Shalom Aleichem. Aleichem Shalom, Meir. Gut, was hört sich mit die jüdischen Klassen beim Art Bettering? Erzählt uns. Es ist, ja, a Sach Neues. Und, aber eider, ich will erzählen wegen unser Programm von jüdischen Klassen in Herbst. Gräten wir zu a Programm, was heißt Reise in Jüdischland, und das ist schon das 10. Jahr, was wir tun ist in unser Camp Kindering, und das wird sein die größte. Wir haben mehr wie 130 Menschen von verschiedenen Städten und Städten, von die Vereinigten Staaten. Und es freut mich sehr, als es da ein Interesse und die Programm wächst, und wir wollen haben 5 Jiddisch-Lehrers bei der Programm Chava Lapin, Miriam Hoffmann, Eugene Orenstein, Zisel Slipovich und ich, und euch die wichtige Klezmorim, Deborah Strauss, Jeff Warschau, Aaron Alexander, noch einmal Zisel Slipovich, und mit dem jüdischen Theater wird anführen Motel Diedner und jüdische Literatur und Rezitation Shane Baker. Es ist eine sehr gerotene Kommande, eine Mannschaft von Jiddischisten. Und es gibt sich an Montag, es ist ausverkauft, wir haben ein paar Plätze für die jungen Menschen, und es wird sie kosten sehr, sehr billig, wilde Mitzia, und Tomer Emetzer hört und will sich beteiligen, es ist da noch ein paar Plätze. Und ist wegen der Klassen, ja mehr. Ja. Ich sage heute, soll man geben meine Webseite und Telefon für Informationen. Ja, es ist dieselbe Webseite, circle.org, circle.org, what we do, Yiddish language, und es ist da Regime von allen unseren Jiddisch-Klassen und euch Informationen für Reise in Jiddischland. Trip to Jiddischland, man kann sich registrieren durch Internet. Und es ist noch ein paar Tage sein geblieben, das zu tun. Gut, jetzt wegen der Klassen. Menschen fragen mir allemal herum der Welt, wie soll man sich auslernen Jiddisch. Und die Arbeiterin hat eine Antwort, ja? Sicher, ja. Und es ist auch ein bestimmter Antwort, ausgeprüfter, und es ist da interessante Tendenzen. Schon 2 Semester haben wir ein bisschen mehr Menschen, was verschreiben sich auf Internetskursen, in Vergleich mit die, was verschreiben sich auf zu Ponem-Al-Ponem-Klassen. Das letzte Jahr dem letzten Semester haben wir gehabt 130 Studenten in unserer Internetsklassen von 10 Ländern und 23 Staaten von den Vereinigten Staaten. Und 100 Studenten, was haben sich verschrieben auf Ponem-Al-Ponem-Klassen. Und die Zahl, meine ich, nicht kein kleine 230. Und dem Semester haben wir vergrößert die Programm, und wir legen vor 14 Klassen in unser Binien und euch 14 Klassen durch Internet. Es ist, wir haben einen größten Gewinn, Sheva Zucker, was hat gelernt, Internetsklassen, sich herübergezogen in New York, und wird lernen euch 3 Klassen Ponem-Al-Ponem. Und wir gucken für euch, und als Studenten bin ich sicher, wollen sich verschreiben auf ihre Kursen.
zwischen die Lehrers, was wollen lernen, seien die anerkennste jüdische Lehrer wie Yitzhak Niborski, Avrom Lichtenboim, Yitzhak Niborski ist von Paris, und Avrom Lichtenboim von Buenos Aires. Wir haben euch einen neuen Lehrer von Israel, Ber Kotlermann, und trotzdem Yves Jachnowitz, Paula Teitelbaum, Isaac, Itzek Bliman und Jankel Peretz Blum. Alle wollen lernen, sei Ponem, sei Internetklassen. Und das inspiriert mich sehr. Wir haben Nächten herausgeschickt, die erste Meldung wegen unserer Klassen, und 22 Menschen haben sich schon verschrieben. Die Klassen werden voll ganz gleich, und wir haben schon gehabt als Erfahrung, als wir dürfen vermachen die Registration zu den populären Klassen ist zu dem ermutige ich die Menschen, die seien interessiert, sich zu verschreiben bald. Das ist auf einen Fuß. Wir legen vor die Klassen für alle Madriges, Onhebers 2, Onhebers 3, Mitteldicke 2, Mitteldicke 3, Mitteldicke 4 und Asach Kursen für avancierte Studenten. Sei durch Internet, sei Ponem al Ponem. Und ob man will sich verschreiben, es ist sehr gering durch unsere Webseite circle.org, what we do, Yiddish language, und es ist da Beschreibung von allen Kursen und breitere sich zu verschreiben, elektronisch. Als man probiert mit dem Klass und man ist nicht zufrieden, kann man sich zurückziehen nach dem Klass? Es ist da, ja, noch zwei. Man kann kriegen das volle Summe Geld, was man hat bezahlt, bis in zweiten Klass. Noch in zweiten Klass, nein. Hat ihr entdeckt, dass Menschen seien mehr zufrieden mit Online-Klassen im Vergleich mit Ponem al Ponem? No, mehr es ist zwei besondere Welten, weil ob man sieht, irgendwo in Nebraska und hat nicht keinen Lehrer, die einzige Barriere ist, zu kommen zur Klasse durch Internet. Und es ist dort zwei sehr interessante Observationen. Ich sehe schon, vor 2 Semester haben wir mehr und mehr Studenten, was haben oder untergenommen in Sommerprogrammen in Ivo oder in Tel Aviv oder in Vilna, und das wird als ein Brick vom Sommerprogramm zu Jiddisch von einem ganzen Jahr. Und die zweite ist, dass viele die Graduierstudenten und viele die Lehrer von Jiddisch, was lernen Jiddisch in die Universitäten, nehmen unsere Kursen und haben eine Sache neue von dem. Und das ist Kolja Borodulin. Wie gesagt, kann man sich wenden zu circle.org für weitere dicke Informationen wegen die Kursen. Und jetzt, teure Zuhörer, wie gesagt, habe ich für euch ein Michael. Wir wissen noch nicht, was das ist, werdet ihr hören, wegen ein Michael von meiner Mama Stettel Yasin. Das ist ein Mysterium, weil das ist ein neues Wort, was keiner, kurz Menschen von dem Stettel haben gehört wegen dem. Als ihr habt gehört wegen dem, schreibt uns zu radio@yv.org oder wenn es auch zu unserer Webseite oder unser Twitter. Herzlich ein.
Wachs dort schöne Blumen, wir singen dort. Repenik, ich mach auch ein Repenik. Ich bak auch ein Repenik. Repenik macht man für rohe Kartoffel. Für eine rohe Kartoffel, ja, für eine rohe Kartoffel. Ja, und man macht es mit Heven, mit ein bisschen Mehl, und man lässt es aufgehen. Und auch dann backt man es. Ja, das ist ich back auch es. Handchen nicht, aber ich pflege machen, meine Kinder sagen ständig, Mami, machen Sie Repenik. Man pflegt Bänken eine Repenik, man pflegt backen Malai, pflegt sie backen. Auch es. Von Kukurutsmehl, ja. Repenik, wie sagt man das noch einmal? Repenik? Repenik. Auf welche Sprache ist das? Ungarisch? Nein, das wird gesagt Jiddisch, Repenik. Das ist Jiddisch. Wie wird man das geschrieben? Ich weiß, wie man das geschrieben hat. Das Gedächtnis, man das Gedächtnis, wie man das geschrieben. Man hat es geschrieben, aber nicht in jüdischen Buchstaben. Man hat es geschrieben in Loasit, ja, in normale Buchstaben. Also wie die Erstes aussprachen, also schreibt man es. Repenik. Ich sehe, wie man schreibt es. Repenik. R-P, Repenik, N, R-J, K. Repenik, auf Ende der K. Also Berg, ja. Aber das macht man von David, das macht man von rohe Kartoffel, ja. Man rappt sie ja. Man legt daran, manchmal hat man gelegt daran Eier, manchmal hat man es gemacht, überhaupt ohne Eier. Man hat gemacht für den Hefen, ja, hat man gelassen aufgehen, und reingemischt in der Kartoffel, in Salz, in Mehl, und man hat es gelassen aufgehen. Und als es aufgegangen von der Hefen, ja, dann hat man es so gebacken. Und das ist eine Delikatesse. Ich habe es gemacht, bis nicht lang kann, geht schon nicht, ich soll machen. Und das ist gewesen Esti Schneck von Haifa, von daheim hat sie geheißen Jahr, von Stettel Jassen. Sie ist ein Leben gebliebene von Churben, Leben gebliebene von Auschwitz. Und so wie meine Mama und meine Tante, zu lange Jahr, lebt noch und sie gedenkt euch Repenik. Repenik. Und was sagt ihr, Professor? Ihr kennt das jüdische Wort? Allebei wollte ich gewusst, aber der Michael und das Wort sind mir nicht bekannt. Ich wollte es gewollt versuchen. Es klingt sehr gut. Also ein Gebäck von Kartoffeln mit Eier, müsste man gewinnen mit 1000 Tannen. Aber was das ist genau, weiß ich nicht. Nur Teile zuhören. Jetzt weißt ihr meinen Plan. Wir wollen weiterspielen noch Menschen, was wissen etwas wegen Repenik von Stettel und andere Menschen. Ob ihr wisst etwas, schreibt uns an und wir haben einen Mensch, was kann öfter helfen mit stellen das in ein jüdisches Wörterbuch. hat ein Stückel Protektion. Ich meine, man darf gedenken, dass das ist ein Michael von Karpaten, Russland. Und Karpaten, Russland ist sehr ein eigenartiger jüdischer Städter. Du erzählst mir. Es ist gewesen in den Jahren zwischen den zwei Mohammeds, das gewesen ein Teil von Tschechoslowakien. Und vor allem ein Teil von Ungarn. Und später durchgemacht, also wie Sigurd, verschiedene Änderungen. Ich weiß nicht, das ist gewesen ein spezifischer Michael von jener Gegend, was hat ihre eigene Kultur und ist auch ihre eigene Michael.
Und das ist, versteht sich, Emes für alle jüdische Gegenden von Mitteleuropa. Nu, Hemmschach über 8 Tage und in die kommenden Wochen. Schönen Dank für einen Herrn Dank. Shalom. Dank, liebe Zuhörer, und eine gute Nacht. Gute Nacht, alle Menschen.